Oh, ich will nie, nie wieder fliegen. Das ist deine Schuld. Oh, was das hier für ein Ort? Ich, äh, also ich glaube, wir sind, ähm... Schwarzen Fels. Schwarzer Fels? Das ist nicht gut. Ich weiß. Hilfst du mir mal hoch? Okay, au, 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 au. Oh, ich bin ganz blöd auf meinem Fuß gelandet. Das ist ganz dunkel. Und mir kann nicht mehr fliegt. Aber wenigstens kannst du noch laufen. Sieh mal, ob du einen Weg hier raus findest, ja? Oh, na schön, gut. Ah, zu hoch. Hier geht nicht raus. Äh, Pietri! Da hat sich was bewegt. Da, da drüben. Mir gar nichts gesät. Ist viel zu dunkel. Und ich habe Angst im Dunkeln. Ich habe Angst vor Höhlen. Aber am allermeisten habe ich Angst davor, Angst zu haben. Die droht du noch angstlicher als mich? Sei nicht, sei nicht angstlich. Sei doch liebemutig. Sehr leicht gesagt, sehr schwer getan. Du singst dein Lied, schon geht's voran. Dann singen wir einfach zusammen. Und sind nicht ängstlich. Im schwarzen Felsen ist es finster und ich grusel mich. Ganz, ganz doch grusel ich. Und vielleicht gar nicht so schlimm. Denn wir bald auf einen Weg raus. Das kann doch nicht so schwer sein. Nix wie raus. Sei, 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 sei nicht, sei nicht angstlich. Sei doch lieber mutig. Ich ganz bestimmt die Heimweg find. Wir singen Lied wie kleines Kind. Wir beide wie zwei Helden sind. Und gar nicht ängstlich. Ui, ui, ui. Und ganz mutig. Hey, Petri, ich muss dir was gestehen. Ich bin gar nicht mehr so ängstlich, wie ich war. Jetzt bin ich noch ängstlicher. Das ist nur die Schuld von diesem blöden Wind. Ich hoffe, sie finden Petri und Guido bald. Oh, ich kann gar nicht hinsehen. Was ist das? Wenn es so furchteinflößend ist, sag's mir lieber nicht. Da! Du musst mich warnen, bevor du was sagst. Licht. Da vorne gleich. Eine Höhlensternpflanze. Na, wenigstens musst du nicht verhungern. Oh, Krablinge. Gut für dir. Du fühlst dir besser. Ja, gar nicht schlecht für Höhlenkrablinge. Petri. Du hungrig. Oh, entschuldigt. Ich glaube, ich habe nicht mehr die besten Manieren. Ich bekomme nämlich nicht sehr oft Besuch. Mein Name ist Swoopa. Ich lebe hier schon eine ganze Langeweile. Aber es ist gar nicht so schlimm. Seht ihr? Ich bin nicht allein. Das da ist Cliff. Der schlanke Bursche da drüben ist Slim. Und der gutaussehende Typ in der Ecke ist Ecky. Er hat nicht mehr alle Zacken auf dem Rücken. Warum du leben hier? Na ja, weil... Weil ich blind bin. Oh. Oh nein, sie haben ihn nicht gefunden. Petris Mama sieht ganz schön fertig aus. Was stehen wir denn hier rum? Wir müssen irgendetwas unternehmen. Ich hasse es, so hilflos zu sein. Hey, vielleicht können wir Petri und Guido nicht helfen. Aber wir können den Helfern helfen. Swoopa? Du blind? Wie, du kommst so recht? Oh, na ja, ganz einfach. Ich kenne jeden Winkel in dieser Höhle. Mein Gehör und Geruchssinn sagt mir exakt, was hier vorgeht. Ja, so habe ich auch mitbekommen, dass ihr mir meine Höhlensterne wegfuttert. Bei uns in Großes Tal gibt es jede Menge Futter. Alle gute Freunde, alle glücklich und zufrieden. Das große Tal, das klingt wie die Art von Zuhause, von der ich immer geträumt habe. Natürlich bin ich niemals dort gewesen, denn das wäre viel zu riskant für einen blinden, alten Flieger wie mich. Ach, mir wünschte, wir könnten dir hinbringen. Aber, oh, mir kann leider nicht mehr fliegen. Guido auch verletzt und ganz blöde Sache. Ach, wir wollen niemals zurück in Großes Tal. Jap, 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 jap. Wenn wir da rausgehen, sind wir garantiert eine Mahlzeit für einen Scharfzahn. Naja, vielleicht gibt's doch einen Weg. Wie wär's damit? Du fliegst und Petri und ich reiten auf deinem Rücken. Dann sind wir deine Augen. Ach, ich weiß nicht. Das klingt ganz schön riskant. Vielleicht etwas zu riskant. Ich muss noch ein bisschen nachdenken, bevor ich mich dazu entschließen kann. Also, ich hab darüber nachgedacht. Ich glaube, ich werde euch drei vermissen. Ich fliege zusammen mit meinen neuen Freunden ins große Tal. Wenn ihr hier jemals rauskommt, dann besucht mich da. Alles klar? Ah, frische Luft tut gut. Oh, zu viel frische Luft tut gar nicht gut. Pause in die Richtung. Na dann, gehen wir's an. Hopp, hopp. Rauf mit euch. Super. Äh, sag mal, wann bist du eigentlich das letzte Mal geflogen? Oh, lass mich mal überlegen. Äh, das ist schon ziemlich lange her. Also, vielleicht sollten wir noch mal darüber nachdenken, ob wir... Ja! Und ab geht der wilde Schluck. Oh, tut mir leid, Jungs. Ich muss mich erst mal daran erinnern, wie das geht. Also, wo lang jetzt? Naja, also schön, ein kleines Stück weiter nach links. Warte, nicht so viel. Ja, gut, das ist schon besser. Das ist der schnellste Weg zum großen Tal. Nein, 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 nein. Viel zu windig, Klick. Wir fliegen drumrum. Lieber nach rechts. Links. Rechts. Links. Rechts. Rechts. Hört mal her, wenn wir irgendwo ankommen wollen, dann müssen wir zusammenarbeiten. Also schön, Swoopa, hat recht. Du bist mehr geflogen, Pietri. Sag uns, wo wir lang müssen. Aber Gido hilft auch. Fühl mir die Flügel, ob der Wind sich dreht. Das ist einfach. Ja, schon besser. Ja, jetzt geht es wenigstens nur in eine Richtung. Hallo? Hier sind ein paar Baumsterne. Wir haben genug für alle Flieger gesammelt. Wir möchten helfen. Ich danke euch vielmals, Kinder. Ich habe nichts mehr gegessen, seid. Oh, nicht traurig sein. Pietri kommt wieder nach Hause. Ganz bestimmt, ganz bestimmt. Ja, das hoffe ich auch. Sie kommen wieder nach Hause. Aber der Wind muss aufhören zu wehen, damit wir die beiden finden können. Hoffentlich ist ihnen nichts passiert. So weit bin ich ja ewig nicht geflogen. Wie wäre es mit einer kleinen Zwischenlandung, um Kraft zu tanken? Da! Das ist keine gute Idee. Oh, dann haben wir ein Problem. Ich weiß nicht, wie lange ich noch weiterfliegen kann. Na ja, dann Pietri fliegt. Macht leichter als für Swooper. Oh, oh, autsch. Du kannst noch nicht wieder fliegen, Pietri. Dann werde ich mal mein Bestes versuchen. Du, ganz sicher? Wir beide sind zu schwer für Swooper. Das Ganze war meine Idee. Ho, ho, ho. Du schaffst das, du ganz guter Gleiter. Du hast recht. Ich krieg das hin. Hey, das ist gar nicht so übel. Ich check die Lage mal von ganz oben. Hey, Swooper! Pietri, kommt mal hoch zu mir. Der Wind bläst uns geradewegs ins große Tal. Dann kannst du deine Flügel ausruhen. Die alten Knochen freuen sich über ein Päuschen. Jetzt gleiten wir in nullkommanichts ins große Tal. Mir hoffe ganz doll. Es ist wahr. Man hat sie gesehen. Sie kommen wieder zurück. Wir haben es geschafft, Swooper. Wir sind zu Hause. Also ohne dich hätten wir das nie geschafft, Guido. Wir sind zu Hause. Das ist eine Idee, endlich. Schwingen, das kann wieder da werden. Ist... Hey, Audrey! Hä? Oh!